Vor langer, langer Zeit gab es in einem Wald ein verstecktes Dörfchen, in dem winzige Geschöpfe lebten. Die Schlümpfe. Sie waren herzensgut, fröhlich und freundlich. Aber es gab da noch Gargamel, den bösen Zauberer. Ein übler Bursche. Ah, ich hasse Schlümpfe! Oh, ich schnappe dich. Ich werde euch alle schnappen. Und wenn es das Letzte ist, was ich in meinem Leben tue. Ich schnappe euch doch noch. Eines Tages finde ich euer Dorf und dann könnt ihr was erleben. Das Dörfchen gibt's immer noch. Und wenn ihr genau hinhört, könnt ihr Gargamels Wutgeschrei hören. Und wenn ihr lieb seid, dann könnt ihr vielleicht sogar ein paar Schlümpfe sehen. Fami, pass doch beim Hämmern auf. Vorsicht mit dem Brett, Klamsi. Papa Schlumpf sagt doch stets, arbeitet mit euren Händen. Und nicht mit eurem Maul. Wartet nur, bis ich das Papa Schlumpf gesagt habe. Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Handy, dieses Wasserrad war wirklich eine schlumpfige Idee von dir. Wir können nun das Mehl schneller mahlen als je zuvor. Danke, Papa Schlumpf. Morgen Nachmittag können wir bereits damit anfangen. Also gut, wenn ich sage los, heben wir alle den Stamm mit feinen Kräften hoch. Fangen wir an! Nanu, wo ist dein Traumi? Ach ja, ich möchte wirklich wissen, ob da Leben im Weltall ist. Ich wette, da gibt es welches. Und die da oben fragen sich sicher, ob hier unten Leben ist. Traumi! Jemand von da oben ruft nach mir. Hier bin ich! Hier bin ich! Traumi! Oh, hallo, Hefti. Hoch, Traumtänzer! Wir haben genug zu arbeiten! Es muss da draußen jemanden geben, da gibt's keinen Zweifel. Traumi, pass auf, wo du hingehst! Sie müssen uns Schlümpfen ähnlich sein. Nicht ganz genau, aber irgendwie ähnlich. Genau, aber irgendwie wie Schlümpfe. Traumi! Oh, Traumi! Halt! Hilfe! Pass auf, wo du hinschlumpfst! Es gibt keinerlei Leben außerhalb der Erde, Traumi. Aber dafür hier umso mehr! Und du solltest dir das künftig immer merken! Wie mögen sie wohl aussehen? Vielleicht eher wie Menschen. Oh. Was ist denn das? Das muss ich mir anziehen. Nirgendwo die geringste Spur. Da kann ich also wieder nach Hause. Schlumpf! Was ist denn das? Da gibt's keinen Zweifel. Das ist bestimmt aus dem Weltall. Ich frage mich... Hallo, ist da jemand drin? Ach, ich glaube nicht. War doch wirklich nur eine schlumpfblöde Idee. Schließlich leben draußen im All. Schlümpfe! Ich habe eben... Wo warst du, Traumi? Du warst eingeteilt, dass du uns bei diesem Stamm helfen solltest. Aber das hier ist viel wichtiger. Ich habe einen Besucher aus dem Weltall gesehen. Besucher aus dem Weltall? Aber es ist wahr, ich habe ihn gesehen. Er hat etwa die Größe eines Schlumpfs und... Hefti, ich zeig ihn dir. Er ist draußen im Wald und... Ich kann meine Zeit nicht mit deinen Tagträumen verplempern, Traumi. Aber es ist wahr, es ist wirklich passiert. Fauli, du musst mir glauben. Beauty, ich habe ihn gesehen. Ein Wesen aus dem Weltall. Was ist besser, Traumi, mein Profil oder mein Halbprofil? Beauty, ich habe ihn gesehen. Ach, vergiss es. Allerdings, ich sehe auf jede Weise glänzend aus. Schlumpf, würdest du mir glauben, dass ich einen Besucher aus dem Weltall gesehen habe? Das hätte ich nicht von dir gedacht. Hier, eine Überraschung. Habe ich eine Muschel?
Würdest du mir bitte den Schraubenzieher geben? Danke, jetzt die Säge. Danke. Hey, das sah ja aus wie die reinste Zauberei. Hey, Handy, brauchst du noch irgendwas? Klar, Clumsy. Fang mal den Topf mit dem Schmierfett auf. Ja, ist gut. Und sag mir, wenn du ihn hast. Ja, mach schon. Ich hab ihn. Der Sperrbolzen. Wo ist der Sperrbolzen? Er ist das allerwichtigste Ding. Ist es vielleicht das hier, Handy? Das war er. Nun muss ich erst wieder einen neuen machen. Und es kam aus dem Himmel, Papa Schlumpf. Und dann war er da, ganz in Silber, schlumpfte rauf und runter an einem Baum. Das ist alles nur schwer zu glauben, Traumi. Aber ich werde mit dir in den Wald gehen, wo du diese Dinge gesehen hast, wie du sagst. Oh, danke, Papa Schlumpf. Vielen Dank. Es ist auf der anderen Seite von diesem Gebüsch, Papa Schlumpf. Aber ich kann das gar nicht verstehen. Es war genau da. Und dann war da auch noch ein großes Loch im Boden. Also, Traumi, mit allem Respekt. Ich muss gestehen, ich sehe nicht das Geringste. Aber ich hab's gesehen, Papa Schlumpf. Und den Besucher habe ich auch gesehen. Mag sein, dass du es vielleicht nur geträumt hast. Aber ich muss nur zurück und Handy helfen. Oh, hallo, Schlumpf. Wer bist du denn? Ich dachte, ich kenne jeden Schlumpf im Dorf. Papa Schlumpf! Ich habe ihn gefunden! Ich habe ihn gefunden! Papa Schlumpf! Papa Schlumpf, ich habe ihn gefunden! Komm schnell! Sie selbst! Wie jetzt? Vielleicht hast du ein bisschen zu viel gearbeitet, Traumi. Papa Schlumpf, du musst es mir einfach glauben. Er ist gar kein echter Schlumpf. Er ist... Jetzt sag's ihm, bitte! Ich schlumpfe dir ein Beruhigungsmittel, wenn die Wassermühle fertig ist. Aber Papa... Weißt du was? Tu mir einen Gefallen. Und hau ab! Ich will dich nie wiedersehen. Und du schaust dich mal da drüben um, Clumsy. Ich brauche ein schönes, dickes Stück für den Bolzen, das stark genug ist, die Achse zu halten. Jawohl, Handy. Ich suche einen Achsenbolzen. Ich suche einen Achsenbolzen. Das Ding sieht doch ganz gut aus. Es ist gerade und hart. Aua! Hey, Handy! Schau mal, was ich gefunden habe. Na, ist das nicht toll? Ja, ich weiß nicht. Ich habe noch nie was Ähnliches gesehen. Glaubst du, das wäre ein guter Achsenbolzen? Es könnte durchaus sein. Er sitzt perfekt. Ja, okay, Papa Schlumpf. Öffne die Schleuse, Hefty. Schau, es glüht schon. Handy, was hast du denn als Achsbolzen geschlumpft? Ja, ich weiß nicht genau, Papa Schlumpf. Ich hatte so ein Ding noch nie zuvor gesehen. Was auch immer das ist, Schlumpf, wir es lieber raus, solange wir das noch schaffen. Schnell! Was machen wir nur, Papa Schlumpf? Alle Schlümpfe mir nach, holt dich! Ich weiß, dass er es war. Oder denke ich etwa nur, dass ich ihn gesehen habe? Was ist denn los? Das ist ja hier plötzlich so windig. Ach, du großer Schlumpf! No. Meine Torten! Ich hasse Erdbeeren. Ich hasse Schlumpfbeeren. Ich hasse Torten. Schlümpfe, es ist hier nicht mehr sicher. Wir müssen in die Höhlen flüchten. Kommt! Beeilt euch, wir haben keine Zeit zu verlieren. Schnell, Traumi, schnell!
Papa Schlumpf! Ich halte dich, Papa Schlumpf! Dieses Glühen, das habe ich doch schon irgendwo gesehen! Wir müssen jetzt warten, bis der Sturm vorüber ist, meine kleinen Schlümpfe. Wieso hat sich denn das Wasserrad plötzlich so rasend gedreht? Ich weiß es nicht, Schlumpfine. Ich hoffe nur, unser Dorf wird dem Wind standhalten. Ich weiß, wer ihn stoppen könnte, Papa Schlumpf! Halt, Traumi! Traumi, dieser Wind wird ihn aus unserem Land wegblasen. Bei dem Wind können wir ihm nicht helfen. Wir können nur warten und hoffen. Da bist du ja. Du musst uns helfen. Der Wind zerstört unser ganzes Dorf. Ich hab da am Wasser etwas glühen sehen. Es sieht aus wie ein Stück von einer Raumkapsel. Ich meine das Wasserrad. Da. Der Wind lässt nach, wir müssen Traumi suchen. Aufpassen! Aufpassen! Pass auf! Nicht der Rede wert. Leb wohl, ich hoffe, du kommst mal wieder vorbei. Hoffe ich jedenfalls. Oh, Traumi, du warst so tapfer. Wie hast du nur das Rad angehalten, Traumi? Das war Also, um ganz ehrlich zu sein, ich hab's nicht angehalten. Mein Freund aus dem Weltall ist es gewesen. Nicht schon wieder sowas. Also komm, Traumi. Das ist doch alles Angabe. Ich hasse Angabe. Ehrenwort, ich hab ihn gesehen. Glaubt's mir. Ach, kein Schlumpf will mir glauben. Ich glaube dir, Traumi. Wirklich, Papa Schlumpf? Sagen wir, ich glaube an die Möglichkeit. Oh. Leb wohl, Freund! Also wirklich, ich hätte es nicht für möglich gehalten. Far, very far from here, some 2,000 miles away. That's where they live and work and play.